Willkommen bei einem neuen FIFA-Part von mir, dem Silverlight Ultimate Team. Und zwar sehen wir da unser Skill to Win Team, das ich ja schon mal vorgestellt habe, glaube ich. Mit dem Lamela, Arnautovic und Elia vorne, also vor allem die drei. Ja, also, warum geht es jetzt nicht gerade weiter mit dem Silberpokal? Das ist eigentlich ganz einfach, also dass es schwierig ist, einen Gegner zu finden, weil sie nicht so viel spielen. Aber sobald ich natürlich einen finde, und dann werde ich es natürlich aufnehmen und auch aufladen. Ja, also, ja, bis dann halt kann man halt schon Spiel von mir. Ich meine, sonst gibt es auch eine lange Pause, keine Ahnung. Jedenfalls kommt jetzt mal das Spiel da. Also, dann sehen wir uns dann gerade beim Spiel. Willkommen beim Spiel. Wir starten da gerade, und zwar, ja, das gegnerische Team hat man, glaube ich, vorher gesehen oder so. Ja, es ist nicht ganz zugeschaut, aber jedenfalls, ja, kämpfen wir da gerade um einen Sieg. Noch so zur Info, ich bin in Liga 3 abgestiegen, wegen ein paar blöden Zwischenfällen. Also zum Beispiel abgebrochen versehentlich und da haben wir schon die erste grosse Chance von Lamela gehabt, der leider allein vor dem Goal wieder mal verschossen hat. Aber wir hoffen doch, dass das noch besser wird. Auf jeden Fall erkämpft sich da mal der Pjanic den Ball mit dem Roulette schön vorbei. Scoop Turn, dann passt er rein, da ist die Lücke. Mit dem Ausserrist und der Goalie hat. Dann der Eckball wird gerade retten, kommt zum Arnautovic und wieder ein Glanztat. Genau, also eigentlich wegen so Sachen sind wir abgestiegen. Ja, blöd. So bin ich abgestiegen. Perisic da mit der nächsten. Passt mal rein, Hacke zu Hacke, perfekt durch an zwei Spieler. Umdreher und dann gibt's wieder leider wieder nur Eckball. Der wird wieder ausgeführt. Pjanic, wieder Arnautovic und das Mal ist er drin. Die ganz klar verdiente Führung. Wir haben eigentlich nur Chancen gehabt bis jetzt. Vom Arnautovic. Das war halt ein bisschen das Glück gewesen nach dem Eckball. Das ist eigentlich immer Glück. Ja. Dann foulen wir ihn da schön. Nächste Szene, wir heißen. Pass aber zum Lamela. Er rennt drüber, aber macht mit dem McGeady Arnautovic da. Berba schön vorbei. Passt rein und super, aber klar, Offside. Yes. Aber wir geben jetzt aber gleich nicht auf. Quadracho mit 90 Pace versucht reinzugehen, schafft das aber nicht. Aber wir bekommen wieder Eckball durch den Pjanic. Wieder Arnautovic, oder glaube ich einmal. Dann gibt es da ein bisschen das Getabbel. Da kommt Lamela, halber Ball und es gibt Penalty. Da haben wir jetzt die ganz grosse Chance, endlich wieder mal zu gewinnen. Also ja. Ja, nein, nicht endlich, aber gleich halt. Einfach wieder mal zu gewinnen, ah, natürlich. Weiß auch nicht, aber auf jeden Fall sind wir da im Angriff. Pjanic, schön Sacke zu Hackeli, dreht sich wieder um, geht zum Gündogan, der schießt und jetzt! Schaut euch das, also ja, das wäre ein grandioses Super mit dem, wie heisst der, Scorpion Kick in die Fresse des Torhüters, aber Offside oder, ja, das ist schon verdammt scheiße. Ja, aber wir geben gleich, also ja, wobei, dann kommen wir da gleich durch und machen dann ganz klar das verdiente 2-0, der Frust von diesem wunderschönen Goal, ein bisschen können wegstellen, also ja, nein, eigentlich nicht, aber gleich. Das wäre sicher, keine Ahnung, ein bisschen für eine halbe Ewigkeit in Erinnerung geblieben. Und da sieht man noch am Gegner, ich weiß nicht, das ist jetzt, glaube ich, seine einzige Chance bis jetzt. Am Schluss muss er ja mal ein bisschen auftun, aber abgesehen von so peinlichen Sweaty Goal Versuchen, wie wir gerade gesehen haben, hat er eigentlich nichts zustande gekriegt. Da wieder, tabelt sich rein. Und was macht er jetzt? Dann schießt er, aber in so einem Winkel geht's halt nicht. Ja, da muss er halt lernen. Eckball hat er da noch, aber es hat auch nicht gebracht. Elian wunderbar mit dem McGeady. Und dann kommt der Tablik durch. Er kommt zum Gündogan jetzt. Reverse. Und er schießt er aus der Drehung, aber das geht nicht. Und so haben wir dann die Partie entschieden mit einem ganz kleinen, traurigen Moment. Und zwar das Goal, das nicht rein ist. Aber ich hoffe gleich, dass euch die Folge gefallen hat. Also, bis zum nächsten Mal, eure Silverlight.